Herzlich willkommen vom Caravansalon. Ja, hast du noch 501 Euro? 501 Euro. Ja. Was willst du mit 501 Euro? Soll ich dir zeigen? Hallo Jan erstmal. Ich würde nämlich jetzt mal zum Preisschild gehen, würde mir den Grundpreis nehmen und 501 Euro abziehen. Ja, dann wären wir nämlich bei, wie viel? Achso, brauche ich gar nicht. Ich brauche nur 500 Euro glatt. Ja, dann wären wir nämlich bei 59.999. So kostet er 60.499. Nee, war Spaß. Ist natürlich jetzt optisch 60.499 nicht so schön. 59.999 wäre schöner. Ja, das wäre natürlich ein Traum, aber auch Geht nicht da mehr. geht's leider nicht mehr. Dafür haben wir uns Mühe gegeben und einige Aktionen hier auf dem Caravansalon mit integriert. Günstige Finanzierungsraten, Verlängerung der Garantie, die es hier für die Fahrzeuge gibt. Ja, es gibt teilweise bis 5 Jahre. Ihr habt 2,99% je nach Fahrzeug. Das muss man sich dann mal anschauen. Das hier ist ein absolutes Volumenmodell auf Ford. Der Ford natürlich ein richtig tolles Fahrzeug, weil hier kriege ich problemlos für kleines Geld auch eine Automatik, großen Motor. Die Automatik geht wie Schmitz Katze. Hier ein breites Modell, über 2,30 Meter Breite. Das heißt, wir haben im Innenraum viel Platz, ein richtig ausgewachsenes Wohnmobil. Ja, richtig, mit 7,34 Meter Länge, deswegen 7,3 und 2,32 Meter Breite haben wir hier ein wirklich großes Reisemobil. Und Sie haben es gerade vielleicht schon vorne auf dem Nummernschild gelesen, was wir hier auf der Messe drauf haben. QCF steht hier für das Queensbett und den Face-to-Face-Sitzbereich oder den Couch-Sitzbereich vorne im Reisemobil. Face-to-Face, gucken wir uns gleich mal an. Ist bei uns bei den Videos immer ein dickes Ding, sobald wir Face-to-Face schreiben und es ist auch Face-to-Face drin. Das merken die immer schnell, wenn wir die mogeln. Ja, das ist so. Denn es gibt auch Pseudo-Face-to-Face. Ja, das hier ist ein richtiges Face-to-Face. Mach mal auf, dann gucken wir mal rein. Hoffen, dass er auf ist. Ist auch der Fall. Und hier siehst du sehr schön, die Automatik ist hier mit dabei. Das ist eine butterweiche Automatik. Das Fahrzeug selber sehr, sehr leise. Ja, absolut automotiv, auch vom Design her und vom Fahren und natürlich preislich gesehen ein absolutes Highlight im Vergleich zu ganz vielen anderen Chassisherstellern. Bekomme ich nämlich hier den großen Motor und die Automatik für relativ kleines Geld, zusammen ungefähr 8.000 Euro, und ich habe hier den 170 bzw. den Heavy Motor mit 155 PS und die Automatik mit drin. Die Automatik ist butterweich, Firegarden 6.6 auf Ford. Das Ding ist eine richtige Rakete, weil durch die Wandlerautomatik kommt noch mal mehr Drehmoment, die sich aufbaut, ja, über den Wandler. Und der geht richtig vorwärts. Das ist richtig. Auch hier muss man aufpassen, dass man nicht zu viele Fotos sammelt, auch wenn nicht so extrem wie beim Van, weil er natürlich breiter ist und etwas länger. Da muss man sowieso schon etwas vorsichtiger fahren. Da kann man nicht ganz so mit um die Kurven heizen wie mit der kleinen Van-Klasse. Ja, ihr habt ihn europatauglich gemacht mit unter 3,5 Tonnen. Das ist für viele Führerscheininhaber ganz, ganz wichtig, wenn zum Beispiel mal Vater und Sohn das nutzen möchten oder der Opa und der Enkel, die wollen es beide mal nutzen, oder der Sohn. Das Ganze ist möglich, tatsächlich unter 3,5 Tonnen, wenn man sich ein bisschen zusammenreißt, zu betreiben, oder? Richtig, genau. Man muss natürlich immer so ein bisschen die Waage mit einem Auge im Blick behalten, aber so wie er hier steht, ist das mit 3,5 Tonnen möglich, und wir haben natürlich auch hier wieder die Complete Selection mit draufgepackt und ausgestattet, wodurch wir natürlich ganz, ganz viel abdecken, was dieses Fahrzeug hat und kann. Und somit ist das natürlich von vornherein sehr gut ausgestattet. Ja, vorne sieht man es. Also die Rate bietet ihr gerade an. Die Armin Hümer Group steckt da dahinter. Das heißt, ihr könnt mit der Gruppe natürlich auch tolle Angebote machen. Wichtig ist die große Garage. Ihr habt so eine große Garage, dass man trotz des Queensbeds, was man hier oben sieht, also das nimmt ein bisschen Platz weg, noch ganz bequem Mountainbikes und so weiter reinbekommt. Ja. Die Lenker macht man üblicherweise, das heißt das Rad nach hinten, den Antrieb nach hinten und vorne dann das Steuerrad mit rein, sodass die Lenker vorne sind, und hier vorne habe ich auch noch mehr Platz. Genau, ich habe den vorderen Bereich, der wesentlich breiter ist. Da kriege ich neben 2 oder 3 Fahrrädern sogar, wenn ich den Lenker längs stelle, noch eine Alukiste zum Beispiel, wie sie hier drin steht, mit rein und kann hier nochmal
Equipment, Fahrradhelme und Co. verstauen zum Beispiel. So, wir gehen mal rein. Das ist die Face-to-Face-Sitzgruppe, die hier drin ist. Und Face-to-Face bedeutet, man sitzt tatsächlich sich gegenüber. Das können wir mal gerade zeigen. Setz dich mal bitte hin. Das Coole ist, jetzt ist der Tisch umgeklappt, der ist voll nutzbar. Du kannst ihn also jetzt benutzen, um mal einen Kaffee zu trinken und so weiter und so fort. Du hast gerade dein Wasser abgestellt auf dem Tisch. Du hast unglaublich viel Beinfreiheit. Du bist fast 1,90 Meter groß. Und da siehst du auch mal, wenn du sitzt, dass die Beinlänge auch nicht das Problem ist. Also du hast ja viele Sitze, die sind so kurz, da kann sich gar nicht richtig hinsetzen. Hier kannst du mal ein Bierchen trinken mit dem Kumpel. Ja, absolut. Hier kann man ganz bequem zu mehreren sitzen und was trinken. Und dadurch, dass ich den Tisch hier hochklappen kann, habe ich natürlich auch immer die Möglichkeit, selbst wenn ich jetzt hier sitze, könnte noch jemand vor mir rauslaufen. Oder aber ich kann natürlich auch, wenn jetzt hier beispielsweise das ganze Fahrzeug für ein Homeoffice genutzt wird, auf der Seite arbeiten und habe trotzdem hier noch den Durchgang zum Chassis, zum Cockpit vorne. Und ja, du bist mein Zeuge, ich stehe gerade unterm Hubbett, ich bin mit Schuhen über 1,85 Meter und selbst wenn ich mich komplett ausstrecke, das kann ich mal, du bist fast 1,90 Meter, geht. ja, genau, selbst ich kann noch unterm Hubbett ohne Probleme stehen, auch wenn ich es merke, dass es mir leicht an den Haaren kitzelt. Ja, du bist nun wirklich sehr groß. Also es ist so. Die beiden Sitze kann man drehen. Hier vorne ist ein großes Panoramafenster mit drin. Es ist ein Dämmvorhang mit dabei, der auch eine Thermofunktion hat, sowohl wenn es sehr heiß ist, als auch wenn es kälter wird. Ja. Das hier ist nämlich das Problem, ist das Fahrerhaus. Hier darf man aus Sicherheitsgründen keine Doppelverglasung nennen, sondern man muss sicherheitsautomotives Glas verwenden. Und das kann man nicht so gut dämmen. Und deswegen auch der Vorhang mit dabei. Optional kann man natürlich auch Verdunklungssysteme mit dazu bestellen. Ich bin großer Fan von den Vorhängen, habe im 6.6 auch einen drin. Der Vorteil ist, man kann sehr, sehr diskret verdunkeln. Hier sieht man Face-to-Face. Das Ganze sind tatsächlich 2 Gurtplätze. Das wissen viele gar nicht, die hier reinkommen. Das ist ein echter Viersitzer. Richtig, ich kann auf der linken Seite den 3. und auf der rechten Seite den 4. Sitzplatz mit dazu nehmen und kann somit hier auch zu 4 fahren. Zeig mal bitte, wenn du mal ganz kurz anlupfst, nur dass wir das mal andeuten. Darunter ist nämlich ein kompletter Gurtbock mit drin, der wird ausgeklappt. Viele sind ja nur zu zweit unterwegs, das heißt, das langt denn schon, dann kann man das Face-to-Face einfach lassen. So habe ich eine schöne Stube, wo ich mich reinsetzen kann. Habe einen großen Kühlschrank direkt nebendran und das Coole ist natürlich, dass 2 Leute, der eine schnarcht zum Beispiel. Das ist bei vielen, gerade Pärchen, ein Riesenproblem. Die Frau, die wird dann wahrscheinlich hier in diesem Komfort-Schlafzimmer dann schlafen. Der Mann muss vorne ins Hubbett rein, weil er vielleicht ein bisschen schnarcht. Ja. Oder es sind 2 Parteien, die nicht zusammen sind. 2 Kumpels, die, ich sag mal, sich nicht vielleicht seit der Schule kennen. Ja. Oder 2 Arbeitskollegen, der eine ist vorne, der andere ist hinten. Man hat 2 echte Räume. Das ist richtig. Man kann auch mal mit zwei Pärchen zum Beispiel, hatten wir jetzt letztens, mit auf dem Festival, statt das Zelt ganz luxuriös im Reisemobil und dann können 2 vorne im Hubbett schlafen und 2 können hinten im Queensbett schlafen. Ja, das Coole ist, das Hubbett ist manuell. Das heißt, wir haben keine Motoren. Trotzdem geht es sehr, sehr leicht. Wir können es ja mal zeigen. Also du machst eine Hand jetzt gerade, es läuft wie auf Federn, klickt dann anschließend ein. Und die Liegefläche, hier ist die Kopfseite, linke Seite Kopfseite. Da sind auch nochmal 12 Volt Steckdosen mit dabei. Und da kannst du schön aufladen. Nimm's mal bitte hoch. Richtiger Lattenrost ist hier drunter. Mal kurz zeigen. Und da ist ein Lattenrost mit drunter mit einem Rausfallschutz. Und wenn es loslässt, wir können das mal zeigen, hier sind keine Auflagen mit drauf, wie von Geisterhand geht es automatisch hoch. Also das ist erprobt, liegt dann anschließend auf diesen Führungsschienen mit drauf. Und ja, man hat damit die Möglichkeit, nämlich das Hubbett zu haben. Trotzdem, wenn das Hubbett geschlossen ist, fahr es bitte nochmal runter, dann sieht man es sehr schön, hat man einen Notausgang drunter noch frei, indem man einfach, obwohl das Hubbett dann oben ist, einfach hier drunter durch auch noch flüchten kann. So, das Kind kann sogar oben schlafen und die Eltern können mit leicht gebückten noch ein bisschen Karten spielen. Ja, so ist es. Jan, das Face-to-Face ist wirklich eine tolle Geschichte und seitdem wir darüber berichtet haben, sind die Leute ganz begeistert, weil es den Raum unglaublich öffnet. Du hast also nicht so die Sitzbank, die so stark in den Raum reingeht, sondern du hast viel mehr Beinfreiheit, Platz. Ja, es ist eine wirkliche Sitzgruppe, es ist dieser Couch-Effekt kommt viel mehr zur Geltung und ich kann hier wirklich sehr, sehr bequem sitzen und gemütliche Abende mit einem guten Glas Rotwein verbringen. Ja,
Auch den Fahrersitz kann man drehen, machen wir jetzt nicht. Aber das kann man. Und hier drunter ist noch ein kleines Detail, denn da ist ein Fuß mit drin. Den Fuß kannst du runterklappen. Und es ist ein Teleskoptisch, denn man kann in Verbindung mit diesem Tisch und dem ausklappbaren Teil daraus ein Bett bauen. Und das ist gibt es zwei Möglichkeiten. Du kannst aus diesem Face-to-Face eine Lounge-Sitzgruppe machen, wo du dich dann abends beim Fernsehgucken ein bisschen lümmeln kannst, dann hin, die Beine hoch. Oder, geh mal kurz rüber, Jan, zeige ich mal. Ich deute das jetzt nur mal an. Da habe ich meine Füße, die kann ich jetzt hier drauflegen. Da ist jetzt Leder, ich mache das mal gerade. Kann ich hier die Füße so drauflegen und kann jetzt hier ganz bequem ausgestreckt von hier aus dieses Teil benutzen, um mich hinzulümmeln. Ich glaube, das machen viele. Die drehen dann auch den Fahrersitz, legen die Beine hier drauf und das ist wirklich sehr, sehr angenehm. Das kannst du bei vielen anderen Grundrissen nicht. Nein, richtig. Hier habe ich wirklich die Möglichkeit, ein wenig couchmäßig Fernsehen zu gucken und habe hier richtig gemütlich einen vorderen Sitzbereich, eine Sitzgruppe. Geh mal rein, Jan. Das Queensbett ist das Bett, was in einem Bett zu Hause am ehesten nahe kommt und du kannst dich nicht einfach mal drehen, dreh dich mal. Und jetzt kannst du einfach den Poppes nach hinten drehen, kannst einfach Platz nehmen, musst nirgendwo reinkrabbeln, liegst einfach hier und es ist wirklich so gut. Du kannst hinten das Kopfende noch verstellen, das ist ganz gut. Und ist hier noch Platz drunter? Hier ist noch ein Schrank, hä? Richtig, genau. Hier habe ich noch ein bisschen Stauraum. Ein bisschen, das ist ganz schön viel. Also da hast du Stauraum mit drin und du hast 2 Kleiderschränke jeweils an den Kopfenden, linke und rechte Seite. Die hast du natürlich beim Längseinzelbett nicht. Der Kofferraum ist etwas größer hinten, die Garage. Das ist ganz normal. Aber du hast hier den riesen Vorteil natürlich, dass du ganz normal einsteigen kannst, viel bequemer. Das Bett ist tiefer, fühlt sich an wie ein normales Bett. Guck mal, der Stauraum hier noch. Ja, richtig. Da habe ich auch nochmal Platz zum Ablegen von zum Beispiel Tablet, Smartphone etc. So, und dann habe ich eine extra Dusche mit drin. Ich habe ein Raumteilerbad, das können wir gerade mal sehen, dass wir das mal gerade mal öffnen, schließen das Ganze. Und jetzt habe ich ein richtiges Raumbad drin, linke Seite Toilette mit Spiegelschrank und allem drum und dran. Du hast jetzt gemerkt, die Leute sind auf einmal weg für uns. Ja, das ist so. Das Ganze ist hier unten auch noch barrierefrei. Das heißt, ich habe hier keine Stufe, die ich überwinden muss und habe mich jetzt komplett vereinzelt mit dem Waschbecken, mit dem Schrank. Und der Schrank, den kann man auch öffnen. Mach den mal bitte auf für mich. Und filmen wir mal rein. Jan, geht mal rein. Du bist mein lebendes Metermaß, 1,90 Meter, fast mit Schuhen, kann man schon sagen, oder? Ja, mit Schuhen absolut. Dann schaffe ich das. So, der Schrank da hinten, kann man den öffnen? Da ist er. Und dahinter habe ich dann nochmal richtig viel Platz. Da ist die Ecke nämlich komplett ausgenutzt. Dann hast du hier drunter noch einen Schrank. Du hast ein Waschbecken mit drin. Und das Schöne ist, du hast richtig viel Platz, wenn du dann wirklich mal auf Toilette gehen musst, wenn du dich mal kurz hinsetzt. Und dann sieht man hier die Beine, großer Mann. Also hier kann man ganz bequem sitzen. Hier ist ein Handtuchhalter mit drin, 2 Stück in dem Fall. Und natürlich ganz toll eine Dusche. Geh mal bitte rein. Wenn ich schon mal 1,90 Meter Mann hier habe, kann man das mal sehen. Und eine extra Dusche hat natürlich den Vorteil, dass du jetzt im Skiurlaub deine ganzen nassen Sachen da reinhängen kannst. Die Stange ist bereits eingebaut, kannst sie abtrocknen lassen und hast viel Platz. Mein Model Jan. Aber ich finde es gut, dass du groß bist, weil viele Leute sagen, ja, nimm nicht immer hier Simone mit, ja, 1,74 Meter, sondern nimm mal wirklich 1,90 Meter mit. Das geht, also mit 1,90 Meter wird sogar noch gehen. Oder? Ja, absolut. Mit 1,90 Meter habe ich hier ohne Probleme Platz drin und kann mich hier bewegen. Ja, komm ruhig mal raus. Die Frage, wenn sich die Leute fragen, wie geht denn die Duschtür zu? Das sind Magnete, flächenbündig von oben nach unten. Genau. Machst 2 zu und die Transportsicherung später beim Zumachen ist dieser kleine Hebel. Machst du zu, der Rest hält über Magnete. Bingo! Komm, wir gehen mal raus. Räumen das Fahrzeug, weil auch das Fahrzeug hier unglaublich beliebt auf dem Stand. Und damit wir uns nicht so unbeliebt machen bei den Leuten, zeigen wir es mal gerade. Kurzer Blick noch auf die Küche. 2 Flammen Kochfeld hier mit dabei. Mit Piezo-Zündung von Chan. Die Türken können's. Und ich zeige mir hier vorne noch ein Spülbett und diese Multifunktionshalterung, wo du mittlerweile sogar richtige Ablagesysteme dafür bekommst für Kaffeemaschinen, habe ich schon gesehen. Danke fürs Einschalten. Vielen, vielen Dank, Jan. Und wir gucken uns die Preisliste nochmal an. Großer Kühlschrank mit dabei. Hier sind wir tatsächlich bei 60.500 € Grundpreis. Das ist konkurrenzfähig, oder? Ich denke doch absolut. Inklusive der Möglichkeiten, die wir hier noch zusätzlich bieten, ist das, denke ich, ein sehr, sehr fairer Preis für dieses Fahrzeug. Ja, am Stand von Etrusco, ein Teil der Hymer-Gruppe, heute am Samstag.
26. August 2023. Guckt mal bitte, ob ihr bereits den Kanal German Television abonniert habt. Ihr würdet mir eine große Freude machen, ja, eine persönliche Genugtuung. Drückt mal auf den Abo-Knopf und könnt uns gerne ein Like geben. Aber das ist nicht so wichtig wie der Abo-Knopf. Die Glocke, die müsst ihr nicht anmachen. Aber drückt den Abo-Knopf. Wenn ihr die Glocke nicht anmacht, werdet ihr auch nicht belästigt. Ja. Danke Jan, bis zum nächsten Mal vom Stand von Etrusco. Tschüss. Ciao.